Augen, Seelen, Tiefe. Vom Himmel fällt mild die Wärme zu Boden, durchtränkt das Grün der Wiesen. Der See liegt still und kräuselt gedankenvoll das Spiegelbild des Himmels. Gelb und purpurn wird die Welt beleuchtet, pastellene Töne färben den Tag. Ich spiele mit den Fingern an einem Faden, lasse die Seele daran baumeln, schaukele sie hin und her. Die Zeit ist fern, keine Uhr stört den Rhythmus meiner Atemzüge. Meine Brust hebt sich, senkt sich. Ich atme ein, atme aus. Die unsichtbare Luft dringt hinein in den Körper, füllt meine Lungen und Sauerstoff gelangt in den Blutkreislauf. Verbrauchter Atem strömt wieder heraus zur Nase und vermengt sich mit den unendlichen Luftmassen, die mich umgeben. Einst wird eben dieser Atemzug von der Pflanzenwelt wieder zum klaren Sauerstoff gemacht, der uns Säugetiere am Leben hält. Wie viele Menschen wohl die Luft schon atmeten, die eben in meine Lungen dringt. Einige Schritte weiter kreuzen zwei Enten den Weg. Ein turtelndes Paar. Das Weibchen geht aufrecht voran, blickt sich um und scheint recht angetan von der blumigen Wiese. Der Erpel läuft hintendrein und schnattert leise Töne vor sich her, als flüstere er seiner Dame Liebenswürdigkeiten ins Ohr. Sie sind am Ziel ihres Ausflugs angelangt. Sie schnäbelt an den Blütenkelchen herum und erfreut sich an den Wundern der Natur, während er zurückbleibt, ihr dabei zusieht und wie zuvor leise Kommentare in ihre Richtung säuselt. Lange stehe ich dort, blicke den beiden in ihre Gesichter. Braungraue Sprenkel zieren die Augen des Weibchens, unterstreichen ihre Anmut und Schönheit. Ihr Blick ist tief. Ich weiß, dass etwas hinter dem Schwarz der Pupillen sich befindet, dass eine Seele dort wohnt. Der Erpel, noch immer mit stolz geschwellter Brust an Ort und Stelle verharrend, ruht im metallisch-grünen Schimmer seines Federkleides. Neben den schwärmerischen Augenaufschlägen zu seiner Liebsten hin, überwacht er unaufhörlich die Umgebung, dass nichts passiere, was den Ausflug stören könnte. Und ich stehe dort, noch immer, fest mit dem Boden verankert. Meine Seele baumelt nicht mehr. Sie klettert den Faden hinauf, mit dem ich spielte, und mit ihr im Nacken sehe ich mich wieder um. Die Farben glimmen ein letztes Mal in vollem Prunk auf, bevor die Sonne der anderen Erdhälfte ihr wärmendes Licht schenkt. Leicht lässt sich schon die Sichel erkennen, die das wenige Nachtlicht ernten wird, um es dem Boden hinunterzusenden. Ein lauer Wind streicht um meine Wangen. Die Haut zieht sich unmerklich zusammen. Ein schwaches Zittern durchfährt mich. Ich schließe die Augen. Ich sehe zwei Enten vor mir. Grün leuchtende Gräser vor weißem Hintergrund und die zwei Enten darauf. Feder um Feder werden sie entkleidet. Sie stehen ganz still. Zeit vergeht. Feder um Feder fällt zu Boden. Leise beklagen sie sich. Gleich darauf stehen sie dort. Nackt. Meine Eingeweide ziehen sich zusammen. Ich sehe mich selbst widerspiegelnd in ihren Augen. Ich sehe meine Haut zusammengezogen, fröstelnd, Gänsehaut und zwei nackte Enten vor meinem Gesicht. Ich weiß, was nun kommt. Ein Messer blitzt auf. Blank und scharf setzt es an. Ein harter Schnitt ins Genick. Die Augen des Weibchens brechen wie Glas. Ihre Seele ist fort. Nur der kahle Schädel hängt noch an einem Fetzen Haut herab. Er baumelt hin und her. Und ich sehe den Erpel, vorhin noch flüsternd und Liebesgrüße säuselnd. Er steht vom Schock gelähmt und ist schon tot, bevor das Messer sein Genick durchtrennt. Zwei nackte Körper
mit hin und her schwingend baumelnden Häuptern fallen vor mir zu Boden. Seelenlos werden sie vom Fließband in die Maschine hineingezogen und zerschnitten wie Papier. Augenlos folge ich ihnen durch das Brutzeln im Ofen bis auf den Teller, klammere mich an das tote Fleisch, stoße kurz auf, als die Gabel sich hineinbohrt und eine Hand das Messer vor und zurück führt, vor und zurück, sich tiefer, Faser um Faser durcharbeitet, bis Metall auf Porzellan trifft und das Stück abgetrennt ist. Die Gabel wird zum Mund geführt und ich klettere hinterher, mitten hinein, werde von der Zunge in alle Richtungen gedrückt, kitzele den Gaumen mit meinem Kopf, sehe das Unglaubliche. Zähne zermahlen das tote Fleisch zu einem Brei. Das Fleisch, das eben noch vor mir stand, schnäbelnd die Blütenkronen durchwanderte. Ein Tier, das dieselbe Luft atmete, wie ich es tat. Ein Lebewesen, dessen Seele mich anfunkelte durch das Schwarz der Augen. Ich stehe wie gelähmt. Meine Kleider fallen zu Boden. Ein Messer, blank und rein, setzt an meinem Genick an. Ein tiefer Schnitt. Meine Gelenke knicken ein. Ich sacke zusammen, falle zu Boden, in ein tiefes, schwarzes Loch. Ich falle und falle. Meine Hand bekommt einen Faden zu greifen. Ich packe zu und baumle hin und her. Bin ganz Seele, ohne Körper. Beim Blick in die Dunkelheit um mich wird mir Licht um den Geist. Im Reich des Todes sind sie alle vereint. Viele Tonnen totes Fleisch, zerkaut von den Mündern der Welt. Viele Seelen steckten darin. Ich tauche ein in ihre Welt und begreife nichts mehr. Meine Augen öffnen sich. Ich stehe wie zuvor am selben Ort. Die Oberfläche des Sees wirft spiegelnd das Licht des Sternenhimmels zurück in die Höhe, zurück in das tiefschwarz funkelnde Auge des Himmels. Ich sehe zwei Enten durch das Wasser gleiten. Sie wirbeln leichte Wellen auf. Leise plätschert die Unruhe ans steinige Ufer. Und ich fühle mich fremd hier. Wie kann ich mich einfügen in dieses Bild? Mit buntem Hemd und dunkler Hose stehe ich als Falscher im Echten und der Brechreiz kommt auf in mir. Ich setze mich in Bewegung, bin ein großer Klumpen beseelten Fleisches und wandere in die Stadt hinein. Mit jedem Schritt atme ich ein, atme ich aus, schlucke trocken und denke taub. Ich bin nur Fleisch, Fleisch mit Seele. Und ich weiß, mein Fleisch ist dasselbe der Ente.